Leute, ohne ihn wäre die deutsche Popmusik definitiv langweiliger. Wenn du nicht gut ficken kannst, bist du schwul, homophaber. Krass, dass das auch zu deinem Namen passt. Oh. Schmalzlocke, aufgeknüpftes Hemd und eine von Alkohol und Zigaretten brummende Stimme. All das gehört zu Faber. Der Schweizer Liedermacher liefert mit seinen provokanten Texten und seinem Künstlerimage einen Gegenentwurf zum Wohlfühlpop von Forster, Giesinger und Co. Statt allglatte Meinungslosigkeit zu besingen, nimmt Faber kein Blatt vor den Mund. Besorgter Bürger, ja, ich besorg's dir auch gleich, wenn sich 2019/33 wieder einschleicht. Nur kommt seine Satire nicht bei jedem gut an, er polarisiert. Penislastiges Überlegenheitsgeprolle ist für mich nicht Antifa, sondern Machismo. Wieso die Kritik an seinem Image und an seinen Texten berechtigt ist und er aber trotzdem wichtig für die deutsche Poplandschaft ist, das seht ihr jetzt. Faber hat gerade erst sein zweites Album I Fucking Love My Life gedroppt. Das Cover und die Fotostrecke, die er dazu veröffentlicht hat, greifen den shady Paparazzi-Look auf, den man sonst aus der Boulevardpresse kennt. Sex, Alkohol, Nikotin und Spielsucht passen perfekt in das Bild des triebgesteuerten, insgeheim aber tief traurigen Typen, den Faber in seiner Musik verkörpert. I Fucking Love My Life beschreibt auch ganz gut die Rolle, die er auf Album 2 einnimmt. Was der Titel bedeutet, hat er im Interview erklärt. Also ganz grundsätzlich, wenn jemand sagt, I Fucking Love My Life, dann darf man dem nicht trauen. Eben, wenn Leute zu viel lachen, dann sind die nicht glücklich. Und wenn Leute zu viel ausgehen, dann haben die eigentlich nichts zu feiern. So. Sich I Fucking Love My Life, um den Schein zu wahren, so ein bisschen. Das Anderssein und Anecken hat Faber auf der einen Seite ziemlich schnell erfolgreich gemacht. Mit der hohen Aufmerksamkeit kam aber auch gleichzeitig Kritik. Auch das verarbeitet er auf seinem neuen Album. So dumm ist, weiß nicht mal, wer ich bin. Ich bin so dumm, ich krieg das alles nicht mehr. Faber spielt schon immer und schon auch gerne mit seiner Position als Provokateur in der Menschenleben-Tanzen-Welt Popmusik. Dieses Image hat er sich auch Stück für Stück aufgebaut, wie... Das zeige ich euch jetzt. Faber heißt mit richtigem Namen Julian Polliner und ist in Zürich geboren. Der Nachname ist gar nicht mal so uninteressant. Sein Vater ist nämlich der italienische Liedermacher Pippo Polliner. Mit ihm verbindet Faber nicht nur die Vorliebe für die Akustikgitarre, sondern auch die Herangehensweise an Songwriting. Der von Selbstzweifeln geprägte Künstler, der die großen Probleme im Kleinen beobachtet und dann seinen leidenschaftlichen Welt- und Herzschmerz in der Musik verarbeitet. Das Glas ist in Faber-Texten nicht halb voll, sondern halb leer. Bleib dir nicht treu. Sei niemals du selbst. Bleib dir nicht treu ist auch Fabers erster EP Alles Gute 2015 auf dem Label Two Gentlemen erschienen. Bei dem Label ist auch Sängerin Sophie Hunger. Sie wiederum ist an Fabers Karrieresprung nicht ganz unschuldig. Er hat sie anscheinend mit zwei Songs so von sich überzeugt, dass sie ihn direkt mit auf Tour genommen hat. Dort kann er glänzen, live performen ist einfach Fabers große Stärke. Ich habe dich geliebt. 1000 Franken lang. Und wenn du neben mir liegst, sehe ich dich an. So Songs wie 1000 Franken lang geben schon ziemlich genau die Richtung vor. Launige Chansons über Lust und Liebe mit Zeilen, die gerne mal Grenzen überschreiten. 2017 erscheint dann das Debütalbum des Schweizers. Sei ein Faber im Wind wird größtenteils für genau diese Schamlosigkeit gefeiert. Man ist sich relativ einig. Endlich mal eine Popmusikinterpretation, die nicht auf Wohlfühlen setzt. Und mal ehrlich, der hier ist auch echt ein krass guter Song. Wenn du dann am Boden bist, weißt du, wo du hingehörst. Wenn du ganz alleine bist, weißt du, was du hast. Wann und wie seid ihr eigentlich mit Fabers Musik in Berührung gekommen? Schreibt's mir in die Kommentare. Langsam werden aber auch die Stimmen lauter, die Fabers Songwriting kritisieren. Betrifft unter anderem diesen Song hier. Du bist zwar ja 16. Ach komm, wir drehen Sexszenen. Faber erklärt seine Zeilen damit, dass er bewusst eine andere Erzählperspektive einnimmt. Zum Beispiel die des sexistischen Machos als Satire auf eine kaputte Gesellschaft. Es war auf jeden Fall lange die Absicht, dass da Diskussionen entstehen, dass man nie richtig weiß, woran man ist. Auch um zu gucken, wie weit kannst du irgendwie gehen, also, oder wie schnell machen die Leute einfach mit, was halt kommt und so. Und das auf jeden Fall sind spannende Faktoren. Aber das sind auch Sachen, die jetzt vielleicht ein bisschen weniger gut gehen.
Zwei Jahre später hat sich der Zeitgeist verändert. In der Musik wird heftiger über frauenfeindliche Inhalte diskutiert. Auch an Faber ist das nicht spurlos vorbeigegangen. Den Song Sei ein Faber im Wind spielt er nicht mehr live, wegen dieser Stelle. Jede Theke träumt von einem Bier. Warum, du Nutte, träumst du nicht von mir? Wenn du so viele Leute hast auf dem Konzert, dann gehen die saufen. Und dann sind die halt so da, reden miteinander. Und dann kommt die Zeile und da schreien ein, oh, warum, du Nutte, träumst du nicht? Okay, dann trinken sie weiter. Und das ist halt, da macht mega den Charakter kaputt. Weil wenn man den Song so hört, dann finde ich, eben obwohl das ausgestorben gehört, ist es irgendwie, geht's noch, kann man das noch machen. So, ist jetzt nicht. Aber auf dem Konzert geht es nicht mehr. Sich selbst und noch mehr die eigene abgefuckte Umwelt in uneindeutigen Texten zu verarbeiten, das rückt auf seinem neuen Album I Fucking Love My Life noch ein Stückchen mehr in den Mittelpunkt. Faber zitiert sich sogar selbst und sein lyrisches Ich wechselt immer mehr die Perspektive. Am besten sieht man das an diesen beiden Songs. Ich bin bestimmt kein Rassist und gegen Ausländer habe ich nichts, aber ich schau euren Schlauchbooten beim Kind hinzu. Sorgt der Bürger, ja, ich besorg's dir auch gleich, wenn sich 2019-33 wieder einschleicht. Wenn Menschlichkeit und Verstand deiner Wut weicht, besorgt der Bürger, ja, ich besorg's dir auch gleich. Zwei Songs über Geflüchtete aus zwei Perspektiven. In dem einen Song singt er aus der Perspektive eines ignoranten Durchschnittstypen. In dem anderen Song geht er den besorgten Bürger direkt an. Übrigens, der Refrain vom Song Das Boot ist voll war erstmal nämlich so. Besorgter Bürger, ja, ich besorg's dir auch gleich. Geh auf die Knie, wenn ich dir meinen Schwanz zeig. Nimm ihn in den Volksmund, blond, blöd, blau und rein. Besorgter Bürger, ja, ich besorg's dir auch gleich. Nur wurde der Song in dieser Form schon kurz nach Release offline genommen und durch die jetzige Version ersetzt. Der Grund? Jede Menge Kritik. Und das zu Recht. Wenn auch in diesem Fall etwas drastisch formuliert. Vergewaltigungsfantasien gegen rechts? Die moralische Überlegenheit macht's offensichtlich möglich. Aber sorry, Julian, wie du eigentlich heißt, da bin ich draußen. Wenn im Netz rechte Trolle unliebsamen Frauen wünschen, sie sollten von Flüchtlingshorden vergewaltigt werden, will ich kotzen. Und ich sehe es als grundlegenden Widerspruch an, solche Übergriffe für die eigene Position zu legitimieren. Und Faber ärgert es scheinbar, dass alle nur seinen Schwanzrefrain im Kopf haben, statt seiner lobenswerten, klaren Haltung gegen rechts. Auf Facebook begründet er die Änderung damit, dass er auch selbst mit der Ursprungsversion nicht happy war. Die moralische Überlegenheit, wie Linus Volkmann es hier nennt, trifft ganz gut das Problem von Faber. Eigentlich steckt in seinen provokanten Songs schon immer eine gute Idee und eine sinnvolle Position. Durch fragwürdige Bilder und plumpe Überspitzung macht er sich selbst diese Message aber immer wieder so ein bisschen kaputt. Die Perspektiven, die er als Faber einnimmt, sind teilweise so unterschiedlich, dass man als Hörer gar nicht weiß, wer da zu einem spricht. Faber ist einmal kluger Weltdurchschauer, um dann im nächsten Moment davon zu singen, dass er einer jungen Frau einen Top bei Topshop kauft, wenn sie es mit dem Lollipop macht. Mach sie mit einem Lollipop, dann kauf ich dir was Schönes bei Topshop. Ich denke, der Song hat verschiedene Teile. Wenn man da nicht gut hinhört, klar kann man das falsch verstehen. Es ist jetzt nicht die eindeutigste Platte in allem. Aber ich finde, es gibt auch genug eindeutige Musik in Deutschland. Diese intuitive Art, sozusagen über alles zu schreiben, was einem gerade im Kopf herumschwirrt, macht Faber auch aus. Er lebt von Uneindeutigkeit und Provokation. Auch wenn er nicht darauf reduziert werden möchte und einfach nur gute Musik machen will. Also ich glaube ja, dass die Diskussion über seine Texte schon wichtig für die Entwicklung von Faber ist. Ich denke schon, dass mich das beeinflussen wird. So. Es hat bisher nicht so, ich habe bisher nicht so viel an mich rangelassen in die Richtung, fand immer so, ich find's halt geil. Aber das geht jetzt, glaube ich, nicht mehr. Du bist die ganze Zeit links ein hinterher, musst da irgendwie überall dich irgendwie im rechtfertigen oder je nachdem auch entschuldigen. So. Ich glaube, ich mache was Safes. Was so auf der sicheren Seite, vielleicht was Schönes. So. Ich hoffe nicht, dass Faber als nächstes ein allglattes Popalbum macht. Ich hoffe, dass er sich dieser Diskussion annimmt, daraus was lernt und bitte weitermacht, weil er ein krass talentierter Künstler ist, vor allem live. Oder was meint ihr? Glaubt ihr, Faber verändert sich und seine Texte? Findet ihr seine provokanten Texte vielleicht sogar gut? Und allgemein, was haltet ihr von dem neuen Album I Fucking Love My Life? Schreibt's mir in die Kommentare.
Eine Band aus demselben Dunstkreis wie Faber, die eher auf kryptische Texte setzt, sind die Giant Rooks. Hier meine Analyse über sie und ihr kennt das Spiel. Wenn ihr bei aktuellen Musiktrends immer am Start bleiben wollt, lasst mir ein Abo da, macht die Glocke an. Ciao, bis nächste Woche.